Panda-Bären sind schwarz und weiß. Oder doch nicht? Im Duisburger Zoo beweisen zwei flauschige Bären das Gegenteil. Yang und Pushpa sind sogenannte kleine Pandas. Im Englischen heißen sie Red Pandas und genau so sehen sie auch aus. Klein, rot und ziemlich flauschig. Normalerweise leben sie im östlichen Himalaya-Gebiet und im Südwesten Chinas. Doch Jagd und der Rückgang ihres Lebensraumes machen es den kleinen Pandas schwer. Mittlerweile stehen sie als gefährdet auf der roten Liste der Weltnaturschutzunion. Grund genug für den Duisburger Zoo, für Nachwuchs zu sorgen und der Pandadame Pushpa ihren neuen Mitbewohner Yang vorzustellen. So ganz aneinander gewöhnt haben die beiden sich zwar noch nicht, der Zoo ist jedoch optimistisch. Das Verhalten ist relativ gut für uns. Er sagt, besteht keine Aggression. Er sagt, sie hat zwischendurch auch mal Interesse an ihm. Er sagt, nur er noch nicht so ganz. Er sagt, wir hoffen, das wird noch. Er sagt, wir geben der Dinge aber sehr gute Chancen. Seit knapp einem Monat leben die beiden nun zusammen und geschlechtsreif sind sie auch schon. Denn Pushpa ist 2,5 Jahre und Yang 1,5 Jahre alt. Ob es Nachwuchs geben wird, das weiß trotzdem natürlich noch niemand. Doch solange Pushpa und Yang friedlich miteinander leben, ist der Zoo zufrieden. Für Besucher ist es auf jeden Fall schön, dass es jetzt zwei der braun-roten Kletterbären gibt. Sie sind übrigens, auch wenn man das auf den ersten Blick nicht vermuten mag, die nächsten Verwandten der großen, der schwarz-weißen Pandabären. Und auch wenn sich die großen und die kleinen Pandas kaum ähnlich sehen, eine Liebe verbindet sie. Die zum Bambus nämlich. Denn das ist auch das Hauptnahrungsmittel der kleinen Bären.